Viel blieb vom Lebkuchendorf nicht übrig. Das war das Werk des Mäusekönigs. Ich wusste nicht, dass es so schlimm ist. Au! Hey! Eine Falle! Schnell in Deckung! Alles in Ordnung. Es sind nur Kinder. Aber sie können gut zielen. Warte, wir haben eine Puppe gefunden. Gehört sie dir? Patty! Was ist hier passiert? Wir waren zusammen mit Marzipan Wachsmyrtenbeeren pflücken. Als wir zurückgekommen sind, war alles Und jeder? einfach weg. Es war bestimmt die Armee vom Mäusekönig. Und das ist allein die Schuld von Prinz Erik. Wer ist Prinz Erik? Der Sohn des Königs hier, bevor die Mäuse die Macht übernahmen.